Und noch abgeschnittene Fussnägel vor einer Jungfrau. So, jetzt noch den unnötigen Zauberspruch, genau. Teufelszeugung, Kräuterkraut, Biberwurz und Schlangenhaut. Lass es donnern, lass es blitzen, lass den Moser wieder sitzen. Schaut das kreislich aus. Bloß gut, dass ich das nicht dringen muss. Dürft man bloß nicht vergessen, dass man ihm noch die Ringelblumen sollen geben, die wo er sich dann auch die roten Steine am Hinterland beschmiert, weil das hilft wenigstens wirklich. Geh, Fidilein. Fidi? Ist die Katz wieder weg? Kann ich auch bloß wissen, dass sie wieder absurd angekündigt. Wer draußen hört zur Buckelweilie? Kimm noch raus. Meine Waldgeister haben dich schon angekündigt. Buckelweilie, tu aber nix. Ich bin's bloß, der Kilian. Der Kartoffelbauer Kilian. Oder wie ich den nenn, hast du nicht viel vom Armin Acker. Kimm noch her, meine Waldgeister hätt'n da gut gesinnt. Grüß dich Gott, Buckelweilie. Ich hoffe, ich störe dich nicht bei irgendwelchen Hexereien. Nein, nein, du störst nicht. Siehst du dich ruhig her, ich weiß nicht. Ja, ich weiß schon, ich kinde auch schon.